Was hast du so kaputt gemacht? Egal, Pateks. Kleben statt Bohren. Muss ich nächstes Mal zu Nina aussagen, wenn ich Sex haben will. Patek, nehm Pateks. Kleben statt Bohren. Ne? Muscheln. Immer noch Muscheln. Das Meer. Nein, was das ist? Das ist ein Wald. Wo ist das Mikrofon hier? Ich weiß nicht, wo es ist. Ja, das ist drinne. Wie drinne? Da? Hallo. Oh, lecker. Gras. Ist das hier? Hä? Weißt du nicht? Der Jadebus. Jungen. Hallo. Geil. Scheiße. Käppi, wa? Ja, Augen. Warte mal, ich habe ein Foto von Mann. Geil. Das ist zugehalten. Voll krank. Helmut. Schau mir in die Augen, Kleines. Hö, Hö Hö Hö. Fertig. Voll krank.